Heute zeige ich euch eine kleine Sommerdeko-Idee im Glas. Ja, und in meinem Fall hat das jetzt einen Durchmesser von 20 cm und die Höhe beträgt 8 cm. Ja, und dieses Glas wird jetzt mal zunächst mit Sand befüllt werden. Auf meinem Arbeitstisch befinden sich auch noch weitere Materialien. Unter anderem habe ich hier Pampasgras. Das hier ist Lavendelschnitt, der ist mittlerweile eingetrocknet. Dann habe ich hier getrocknete Mohnkapseln, getrocknete Tilansien und noch hier hinten eine Kerze. Es kann aber auch gut möglich sein, dass ich noch weitere Materialien einarbeiten werde. So, ich mache mir das hier mal eben so ein bisschen zurecht. Das ist jetzt auch so ein ganz, ganz feiner Sand. Aber ich glaube, das sieht dann nachher ganz cool drin aus. Ja, und ich habe mir jetzt mal gedacht, ich werde jetzt als erstes diesen Lavendelschnitt einarbeiten. Ich glaube, die vertrockneten Blättchen, die friemel ich mal eben ab. Weil der Sand, der wird ja später nicht entsorgt werden. Der kommt dann hier wieder in das Gefäß hinein. Und dann wird er halt irgendwann mal für ein anderes Projekt verwendet werden. Wäre jetzt ein bisschen mühsam, ja, diese ganzen friemeligen kleinen Blättchen da rauszufriemeln. Oder man lässt ihn durch so ein feines Sieb laufen. Ich muss mal schauen mit dem Lavendel. Ich muss den auch noch stellenweise etwas einkürzen. Machen wir mal. Obwohl, ich glaube, ich breche lieber ab, dann sieht es natürlicher aus. Wow, der ist sogar noch etwas grün von innen. Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Ja, einfach hier mal so frei Schnauze, sag ich mal. Beziehungsweise so nach Gefühl einarbeiten, wie ihr das halt leiden mögt. Sieht dann letzten Endes aus, ja, wie so an so einem, ich sag mal, wie an so einem Strand. Und ich habe mir jetzt gerade hier selber etwas Dreck in den Sand reingefriemelt. Ja, ist nicht schlimm. Ich meine, was hat der jetzt letzten Endes gekostet? Ja, okay, 1 Euro, ne? Da kann man dann auch mal, sage ich jetzt mal vorsichtig, mal neu kaufen. Ja, ich glaube, das sieht ganz gut aus nachher. Dann habe ich jetzt hier Pampasgras. Das hat mir meine Nachbarin gesponsert. Das kann man hier so auseinander friemeln. Ganz vorsichtig. Stecke ich jetzt in den Sand hinein und lege mir das mal zurecht. Das hier ist jetzt noch etwas zu groß. Insofern auch mal wieder einkürzen. Das mache ich jetzt hier so an den Rand meines Glases. Ja, das könnte da mehr hin. Ihr könnt euch jetzt auch mal Gedanken machen, wo ihr euer Glas gerne hinhaben möchtet. Ist jetzt ein ganz altes Glas, ne? Insofern ist das hier auch schon etwas dreckig. Ich versenke das so in dem Sand. Also meiner Meinung nach muss der Sand jetzt hier auch nicht total gleichmäßig auf dem Glas sein. So. Aber ich denke, ich hole gleich noch ein paar andere Sachen hinzu. Was heißt ein paar? Vielleicht Schneckenhäuser oder Muscheln. Vielleicht auch noch eine kleine Pflanze. Ich weiß es noch nicht. Als nächstes werde ich die getrockneten Mohnkapseln einarbeiten. Ja, und bevor ich sie zurechtschneide, halte ich sie erst einmal vorab an mein Glas dran, um halt mal zu gucken, wie lang sollen die da letzten Endes aus meinem Glas überhaupt hinausschauen. Ja, und dann habe ich mir noch ein paar Materialien hinzugeholt. Haben wir hier einmal einen Seestern. Das hier sind so Knoten und das ist so ein getrocknetes, ja, ich sag mal Stück Holz, was auch mal eingefärbt wurde. Das habe ich jetzt allerdings nicht gemacht und wie gesagt, bevor ihr die Mohnkapseln einarbeitet, erst einmal anhalten und mal gucken, wie weit sollen die da letzten Endes nachher hinausschauen. Achtet natürlich auch darauf, dass die Mohnkapseln nachher nicht zu nah an der Kerze dran sind, ne? Sicher ist sicher. Nicht, dass da im schlimmsten Fall, ja, ich will es jetzt gar nicht sagen, aber halt noch was passiert. Ja, und dann bin ich jetzt auch gleich mit der Deko soweit fertig. Mein Glas habe ich jetzt soweit fertig dekoriert. Ja, und das Tolle ist, das kann man den ganzen Sommer über stehen lassen, weil ich habe ja jetzt nur mit getrockneten Materialien gearbeitet. Die ganzen benötigten Materialien findet ihr wie üblich in der Videobeschreibung. Ja, und alternativ zu dem Pampasgras könnt ihr auch beispielsweise Schilfwedel verwenden. Ja, und ansonsten werde ich mich jetzt auch mal an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Macht's gut, eure Pink Peach. Bye!
Noch ein kleiner Nachtrag. Ich habe das Glas auf einer Baumscheibe platziert und das dann wiederum auf eine größere Baumscheibe platziert. Ja, und hier vorne habe ich auch noch ein paar Materialien eingearbeitet. Da haben wir auch getrocknete Tilansien, getrocknete Mohnkapseln, dann auch so ein, ich sag mal, Seil. Und dann sind hier noch 3 Schneckenhäuser. Also so gefällt mir das Ganze jetzt noch besser. Ja, und dann bin ich jetzt aber auch definitiv weg.